Hallo, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Anne. Ich habe etwas ganz Lustiges gesehen, und zwar auf dem Kanal Shabby Dabby Duda. Und das sind so sättige Dingerli. Ich weiß gar nicht, wie sie die nennt. Das sind so irgendwelche Karten. Die kann man so zumachen. So sind sie zu. Und dann kann man sie auftun. Und so auftun. Und da kann man dann irgendetwas reinschreiben. Oder man kann sie auch so auftun. Und da könnte man auch noch irgendwie ein Zettel reinkleben, wo man etwas draufschreiben könnte. Oder man klebt es auf dieser Seite auch noch zusammen. Und dann hat man da noch ein hübsches Täschchen. Und so kann man das doch sehr hübsch ins Journal reinlegen oder drauflegen. Oder man macht noch ein schönes Bändchen drum als Verschluss oder so. Oder man braucht es als Geburtstagskärtchen. Wie auch immer, was einem alles einfällt. Natürlich noch schön dekorieren und so weiter und so fort. Und ich habe gedacht, ich möchte doch gerne 2 von denen machen. Also, machen wir doch einfach. So, also. Jetzt, was ich auch herausgefunden habe, ist, das eine Rändchen da möchten wir jetzt gerne umklappen. Das da. Wenn das zu breit ist, so wie bei dem, dann wird es ein bisschen schwieriger, um das rauszuziehen. Also das möglichst schmal behalten. Es ist im Fall total egal. Wir machen alles Handgelenk mal Pi. Es kommt überhaupt nicht darauf an. Auf irgendwelche Massangaben müssen wir überhaupt nicht schauen. Jetzt habe ich es natürlich krumm gefaltet. Das könnte man natürlich jetzt auch mit dem Scoreboard machen. So, aber das lenkt schon. Ich streiche es ein bisschen glatt mit dem Teil. So, und jetzt klappe ich das auf und ich schaue, dass ich es nicht ganz auffalte. Hier sieht man es jetzt gerade ein bisschen besser, weil es hier Farbunterschied hat. Ich lasse so 2-3 mm oder wie viel auch immer stehen. Das ist, weil man das ja nachher dann reinsteckt, dass das dann auch wirklich ganz sicher gut schliesst und nicht irgendwie da ansteht. So. So, jetzt habe ich es so, jetzt kehre ich es um und falte es noch in die andere Richtung. Stimmt das, was ich mache? Ja. Ich bin gerade unsicher gewesen, so. Nein, alles gut. Ich falte es in die andere Richtung noch. Zack, zack. So, irgendein Faltwerkzeug oder auch nicht. So liegt. Und dann kommt dann das nachher da rein. Also, machen wir es noch einmal miteinander mit dem anderen. So, aufhalten, nicht allzu einen breiten Streifen. Einmal so. Einmal ein paar Millimeter. Also so 2-3 mm rauslassen. Also nicht bis ganz auffalten. Umkehren. Und noch einmal falten. So. Stimmt's, oder habe ich recht? Ja, ja, stimmt schon. Zack, zack und so weiter. He? Super! Genau. So soll es nachher dann aussehen. Jetzt brauche ich noch mein Journal. Weil ich ja jetzt noch wissen will, wie hoch das werden sollte. Und für das wäre es auch noch so schlau, wenn ich wüsste, wo ich es rein tue. Zum Beispiel, ach, das ist mir immer so komisch.
Wo haben wir da noch? Da haben wir ein Plätzchen. Welches würde jetzt hier passen? Das da? Oder nicht so? Passt das besser? Ja, ich glaube, das ist gut. So, also ich zeichne mir das jetzt ganz kurz an. So hoch möchte ich es gerne haben. So, und das kommt in die hintere Signatur. Wo könnten wir das noch reinstecken? Haben wir etwas oder müssen wir noch etwas basteln? Tatsächlich nicht mehr, aber warte jetzt vorne. Vorne haben wir doch noch das. Schau mal. Wenn man jetzt das hier rein würde tun. Oh, schau mal. Das würde doch jetzt noch hübsch aussehen. Aber ich möchte das Goldige. Also schneiden wir hier ab. So. Genau. Voilà. Dann wissen wir jetzt das. Jetzt müssen wir nur noch wissen, wo abschneiden. Also wie abschneiden. Oh, 2 brauche ich nicht. So. Und hey, ich meine das da. Kann man ja eigentlich auch noch brauchen. So. Ja, da fällt uns dann sicher auch noch etwas ein, was man mit dem machen kann. Gut. Prima. Nummer 1 und Nummer 2. Lege ich mir das da auch gerade schön her. Benutze da meine Linie auf der Unterlage. Was man von denen noch sieht. Dass alles schon völlig abgeschappt ist. So. So. Voilà. Gut. Und jetzt wollen wir doch das noch ein bisschen inken. Was habe ich mir da alles parat gemacht? Irgendwie schwarz und braun und rosa und aber jetzt weiß ich gar nicht so recht, ehrlich gesagt. Oder gerade die zwei. Einfach ausprobieren. Oh ja, ich glaube, das ist gut. Nehmen wir grau und nachher gehen wir dann noch ein bisschen mit Gel drüber. Ui, das ist sehr nass. So, jetzt kann man selbstverständlich die Innenseite hat man noch mit Kaffee einfärben. Das wäre natürlich jetzt auch noch ganz schön gewesen. Das haben wir jetzt natürlich nicht gemacht. Ja, aber ich würde sagen, wir tun es dann einfach ein bisschen mit Stempelfarbe noch ein bisschen einfärben, oder? Ihr könnt natürlich dort auch etwas noch mit Schablonen machen oder so. Das wäre natürlich sicher auch noch hübsch. So, da tun wir auch gerade noch jede. Oh, ein bisschen habe ich wollen. Nur ganz wenig. So, da müssen wir nicht, weil das wird ja dann umgeglitzt, also zusammengeklebt.
Eieiei. Bei mir daheim schmeckt es mega fein, weil ich bin gestern am Abend noch Lindenblüten pflücken. Und jetzt bin ich die am Trocknen. Es schmeckt die ganze Wohnung mega fein. So. Voilà. Gut. Jetzt muss man wieder wissen, wie es jetzt schon wieder zusammenkommt. So. Genau. Also, abschneiden. Da müssen wir ja noch die Ecken ein bisschen abschneiden. Habe ich noch fast vergessen. So, damit man es dann auch gut kann. Rein und rausstecken. Schneiden wir einfach hier die Ecken noch ein bisschen ab. Einmal so und dann brauche ich das Teil für auf dieser Seite zum Schauen. Dann wird das ganz symmetrisch. So. Nehmen wir halt nochmal. Und jetzt müssen wir noch schauen, ob das gut aussieht, wenn wir da noch ein bisschen Gel drüber schmieren. Da. Gewissen Stellen. Oh ja. Oh ja, das macht gerade extrem viel aus. Es macht es gerade viel wärmer. Vorher war es ein bisschen kühl mit dem Grau. Jawohl. Gefällt mir gut. Gefällt mir gut, gefällt mir gut. Da innen auch noch. Ewige Imkerei. Wenn man irgendwie fast die Hälfte von meinem Video frisst. Da. Ui. Voilà. Gut. Jetzt habe ich gemeint, ich habe Quatsch gemacht. Dass ich hier abschneiden soll, aber nein. Nein. Alles gut. Alles richtig gemacht. So. Leicht verwirrt. Und jetzt würde ich doch sagen, ich probiere hier gerade. Da nicht so drauf da. Das gerade mit so einem Kosmetikbürstchen, gerade mit dem Gel, so ein bisschen einzufärben. Ohne dass es gerade ein riesen Geschmier gibt. Ein bisschen wolkig ist okay, aber ich will nicht, dass es Striemen drauf gibt. So, da verwischt jetzt mir das Graue noch ein bisschen drin, aber es ist mir gleich. So, gut. Also. Und jetzt, wie kommt es jetzt schon wieder zusammen? So. Genau, so ist gut. Jetzt kleben wir es zusammen. Und zwar einfach da und da. So, und weißt du, zum Andrücken stecke ich mir das jetzt gerade schnell da unter die Unterlage.
in der Zeit, wo ich das hier inke. So, ja, wie machen wir das? Wie machen wir das? Das hat auch so bläulich. Ich habe mir alles andere parat gemacht. Alle anderen Farben, nur nicht die ich will. Das hier will ich nämlich. Das sieht doch gut aus, hä? Oh, ich weiß gar nicht, ob man es im Video gut sieht. So ein Türkis. So. Aber es sollte dann bitte gerne schon noch ein bisschen passen. Dort, wo wir es jetzt reinstecken wollten. Haben wir jetzt gesagt, das kommt vorne, hey, das Täschchen vorne. Vielleicht gehen wir da auch gerade noch mit Gel ein bisschen drüber. Hoffentlich wird es dann nicht ganz grün. Aber ich denke, wenn das hier trocken ist und das andere, das ist ja jetzt das normale Ink und das Gelbe ist nachher das Oxide und das Oxide ist ja eher deckend, dass wir dann einfach das Gelbe wirklich drüber rein schmieren und das dann einfach das Grüne überdeckt, das Blaue und nicht mischt. Das ist nur so eine Vermutung, wir werden es herausfinden, ob meine Theorie stimmt. Und wenn es dann grün wird und überhaupt nicht mehr passt und total scheiße aussieht, dann inken wir einfach alles mit Kohlraben schwarz drüber rein. Ah nein, ich glaube, das würde dann ein bisschen gespässig aussehen. Also ja, ich meine, es würde auch gehen. Wäre einfach ein ganz anderes Bild. Ein bisschen düster. He? Ja, ich weiss, ich muss dort auch noch die Ecken abschneiden und das mache ich ja dann auch noch. Darum habe ich jetzt dort die Ecken ein bisschen ausgespart mit Inken. Solig. Da noch einmal. Zweimal. Dreimal. Und da nicht. So, jetzt haben wir überall. Und jetzt noch wieder die Ecke. Einmal so und kehren. Einmal so. Und inken. Zack, zack, zack. So, und jetzt machen wir hier auch gerade Gel. Haben wir gesagt. Aha, nein, noch Gel drüber inken. Probieren wir mal. Ja, mal. Das Dunkelmis wird nicht fest grün. He? Ich mache es jetzt auch ein bisschen unregelmäßig. Probieren an gewissen Stellen das Blau noch ein bisschen durchblitzen. Dann kommt es, glaube ich, gut. Mal.
Das gefällt mir. Da müssen wir gar nicht. Aber auch. So. Jetzt aber. Das wollte ich zutun. So. Gut. Und noch ein bisschen Gel machen wir da drinnen. Die Vintage-Foto wird sicher auch ganz hübsch aussehen. Oder das noch so ein bisschen reinmischen. Aber das lassen wir jetzt, glaube ich. Salig. Voilà. Prima, prima, prima. Und, nein, so, so. Genau. Gut, dann auch zusammenkleben. Und jetzt soll ich jetzt hier zuerst das mal ein bisschen andrücken. Ja, ich glaube, da mache ich jetzt ein Täschchen draus. Das lege ich auch gerade zusammen. So. So, dann können wir nämlich das hier. Oh, Moment, halt, stopp. Machen wir es so. So. Dann schicken wir jetzt das unter die Unterlage, um anzudrücken. Und schauen, dass es hier nicht rausflüdert. Wenn nicht noch irgendetwas anderes zusammenklebt, das wir dann nicht wollen. So, das geht da drunter. Und da möchte ich jetzt gerne noch ein bisschen von dem leeren Notenpapier reinkleben. Ja, und so, jetzt habe ich gerade gemerkt, da wollte ich es auch noch so abreißen, damit wir da den weißen Rand da, den Reissrand nicht so gut sieht. So, theoretisch würde es gerade drauf gehen, aber machen wir es so. Genau, hier auch noch den Reissrand wollte ich nicht. So, so und so. Wow! Da nehmen wir auch noch ab. Jetzt ist gut, jetzt ist gut, jetzt ist gut. So kleben wir es drauf. Nein. Zuerst noch winken, und zwar auch mit Grau. Oh, mit wenig Grau. Zack und zack. Ich finde, die Notenpapiere, die geben super Schreiblinien. Obwohl, ja, da müssen wir ja dann ganz extrem klein drin schreiben. Aber ja, ich finde es einfach, es sieht cool aus. So. Noch Gel machen wir auch noch.
Perfekt, perfekt. Sieht gut aus. So, gefällt mir. Machen wir so reinleimen. Ich könnte es auch mit einem Stiftleim machen. Aber jetzt habe ich den gerade hier, dann mache ich es halt mit dem. So, numero uno. Und numero due. So, oh mein Gott, sehr herzig. Oh, ich finde es mega schön. Halt. Halt, wo bist du? So, das ist schon gemeint. Ich habe wieder alles verkehrt gemacht. Nein, jetzt hör doch mal auf. So. Ja. Immer Schiss, dass ich alles kaputt mache. Da haben wir jetzt gesagt, da, von dem da würde gut drauf passen. Wo ist denn da der Anfang? Sollen wir das da drauf kleben? Oder da? Nein, ich glaube, es muss da drauf, hä? Ja, ich glaube schon. So. Und so ungefähr da. Zack. Und dann bei diesen Bändchen habe ich gemerkt, muss ich immer gut schauen, dass ich da ein bisschen den Anfang und den Schluss, wie soll ich sagen, ja, fixen. Wow. Sonst tut mir das hier zu fest ausfranseln. Du siehst, da fängt es schon an. Nein, du bleibst dran. Und du auch. So, und jetzt will das da drauf. Hat es gesagt. So, ach, wie schnussig. Sehr, sehr herzig. Und jetzt möchten wir doch noch irgendein Kleberli. Ein Kleberli drauf tun. Irgend so. So etwas. Oder zwei. Oh, schau mal. So, oder was haben wir denn da noch? Jetzt sind die ein bisschen zu alt. Also weißt du, wie ich meine? So ein bisschen auf. So möchte ich gerne alt. Ah, was kommt denn da alles noch vor? Oh, schau mal, die Dame da. Die wäre doch jetzt noch recht herzig. Oder dann lieber die heller. So. Ach, ich finde das cool. Oder ein Viech. Oh, schau mal. Da haben wir coole Viecher. Oh, das gefällt mir jetzt gerade mega. Das gefällt mir. Und dann da irgendein kleines Schildchen. Oh ja, schau jetzt. Ich glaube, jetzt habe ich es. So. So. Ist das schön? Das ist doof. Lieber etwas Helleres da noch. Das ist zu gross. Nein. Aber grün, schau jetzt. Grün. Grün, das ist zwar auch grün, aber nein, das Braun hier hat mich ein bisschen gestört. So blöder Schokibraun. Das ist super. Genau so wollte ich es. Ich weiss nicht, ob sich der Rand noch ein bisschen inken.
irgendwie. Das ist halt irgend so ein Plastikkleberli. Vielleicht verschmiert das dann auch völlig. Vielleicht auch nicht. So, ja, ja. Ja, ich glaube. Oh komm. Ein Viech. Ja, das ist natürlich nicht einfach ein Viech. Das ist ein schöner Reiher. He? Nicht einfach ein Viech. So. Und das da. So, hey, wow. Ich finde es vollherzig. Und dann, das ist ein bisschen mühsam zum Auftun, aber jetzt könnte man da innen natürlich noch etwas stempeln, aber das habe ich jetzt komplett nicht parat gemacht. Schön wäre zum Beispiel, wenn man da so Eckenstempel hat. He? Aber das lassen wir jetzt mal gerade. Ich finde das jetzt einfach mal in sich so schön. Man könnte jetzt noch ein Bändchen drum tun, aber ich glaube, ich stecke jetzt das einfach mal da rein, weil wenn wir jetzt hier noch ein Bändchen hätten, würde es glaube ich nicht mehr reinpassen. So, jetzt ist natürlich einfach der Reiher komplett weg. He? Aber hey, das gehört gar nicht da rein. Da kommt das andere. Hey. Oh Mann. Sagen wir doch. Sie macht wieder alles kompliziert und komisch. Ja, ja. Ja, ich weiss noch, welches das war. Es war, glaube ich, da. Gewesen. Es ist das, das ist es gewesen. Ja, schau jetzt. So. Da ist der Reiher auch weg, aber ist viel besser. Ja, hey. Genau. So. Ui, ja. Mach's doch kompliziert, Frau. Und für zum das dekorieren, habe ich mir das Bändchen zurechtgelegt, weil das eben auch so schön goldig ist. Und da hat es doch auch so schöne goldige Sprenkel. So, ich glaube, das kommt so. So. Ist lang? Ist zu lang. Das ist zu lang. Genau. Jawohl. Das wette ich. Und dann können wir oben, da kommt es ja zu dem Dings raus. Dort irgendetwas Hübsches noch draufkleben. Irgendein Kleberli. Das Blümli. Das Blümli wäre auch noch schön. Oder ein Sommervögeli. So. Also komm, wir schauen doch mal, wenn das da drin steckt, wie es dann aussieht. So. Voilà. Oh. Oh, das gefällt mir. Also da oben irgendetwas. Könnte man natürlich auch da so eine Dame. Oh ja. Das gefällt mir jetzt aber wirklich. Aber ich glaube auch, ich möchte die noch ein bisschen inken zuerst. So, ich denke auch, wenn ich sie jetzt nicht hier reingesteckt hätte, hätte ich vielleicht mit irgendeinem so einem Blümchen in dieser Farbe da irgendetwas dekoriert. Aber ich glaube, da bleiben wir gerade ein bisschen im gelben, brünlichen Bereich. Das ist gut. Und jetzt ist es gegangen.
So. Oh ja, das gefällt mir. Und wenn man es rausnimmt, ist es dann noch ein bisschen fad. Nein, ich glaube es nicht. Ich glaube, das lenkt so. Hm? Ich würde jetzt auch innen würde ich noch ein bisschen etwas gestalten vielleicht oder Linien draufstempeln oder so. Dass es nicht ganz so viel blut ist drin. Aber sonst finde ich die beiden hier total herzig und ich finde, sie passen total gut in unser Journal. Sie machen mega Spass zum Machen und sind extrem vielseitig. Und wenn ihr die auch nachmachen wollt, dann Achtung, fertig, los. Und wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Tschüss!